Okay. Ah, da kann man wieder aufhören von selber, geil. Okay, ein metallisches Klickerklick. Klick, klick. Hä? Wo sind die zwei Mädels? Ah, da sind's. Gut, wir müssen da wahrscheinlich über diese Brücke drüber. Weston Sloane. This is new. Way the edges are burnt. I guess people did this, not the wilds. Nyoka, da muss ich dir fast leider sogar irgendwo recht geben. Ich würd sagen, Pterochen, Bewohner. Naja. Da hinten ist ein kleiner Weg, schau. Da werden wir mal spazieren. Ich bin ja eigentlich eh offen für jeden Schas. Was ist das da unten überhaupt? Sorry, I can't. Ach so, okay. Ich muss mich erst wieder einarbeiten, sorry. Hab schon seit Monaten nimmer gespielt. Ah, okay. Ich glaub, wir müssen da entlang auf. Hey! Au! Hinter mir! Au! Au! Ihr Biester, ihr Grausigen! Ich bin in Ordnung, danke der Nachfrage. Ja, was haben die Plünderer da gemacht? Ich will's gar nicht wissen. Danke. Ah, okay. Schurke mit der Gurke. Gehen wir gleich mal da auf. Mal schauen, was sich da oben abgespielt hat. Monarch. Fellbrook-Kreuzung entdeckt. 2600 Erfahrungspunkte. Ja, schweinegeil, oder? Was haben wir da? Amber Heights, Stellar Bay, bla bla bla. Was ist denn da? Fallbrook's on the other side of the bridge there if you need a drink. We're only halfway to the mountain, so might consider stopping in. Ja, du bist ja ein Schatz. Da schauen wir später her. Zuerst machen wir die andere Quest. Au! Was? Domestizierter Mözer, okay. Ich glaub, der hat in Spaceballs mitgespielt, kann das sein? Ganz locker leicht, oder? Sicher! Die Waffen kann ja gar nix. Ah Gott, Kruzifix. Vor jedem Mal speichern, du Trottel. Ich hoff, das Spiel hat gespeichert. Oh, der beste Speicherpunkt. So. Stärke hoch, Geschicklichkeit durchschnittlich gut, ja, passt, bla bla bla. Inventar. Was is das? Okay. Probieren wir's nochmal. Aber kurzen Augenblick bitte. Weißt du, ich hab's nämlich schon so lang nimmer gespielt. Audio. Mir haut's nämlich grad a bissl die Urwascheln aussi. Fallbrook's on the other side of the bridge there, if you need a drink. Ja, holen wir uns. We're only halfway to the mountain, so might consider stopping in. Ich muss a bissl leiser dran, weil mir haut's jetzt, mir hat's nämlich grad die Ohrwascheln ausgehaut. Und vor allem hab ich jetzt in die letzten Monate ziemlich viel PC gespielt. So, ich speicher da jetzt einmal. Weißt, ich lüg di net an, ich krieg ja mittlerweile schon wieder Lust auf Fallout New Vegas. Okay, die Waffen is gut. Da war ein Hund da. Wo sind die Hund? Boah, die Waffen is gut. Everyone all right? Jo. Dankeschön, ihr kleinen Mäuse. Ihr kleinen Mäuse. Oh Gott, da is wieder so a Manti-Königin. Ach du Scheiße. Haben wir net irgendwas? Was bist du? Na, Kruzifix da. Ah, da geht's ja noch weiter runter. Was haben wir denn da? Is Stufe 2. Toll. Ja. Ich bin etwas verwirrt, verwirrt. Look northwest. That ain't it, but marauders sometimes camp inside the buildings there. Steer clear unless you fancy getting shot. Westbound still. I'll let you know when we can start ascending. Wollen mer's riskieren nochmal? Weißt du was, wir probieren's nochmal. Here we go. Dirndl! Sorry. Also die Waffen kennen ja gar nix, die ich da hab. Alles scheiße. Ja, super. Und mit dem kritischen Bums haben wir sie niedergebumst. So, her damit. Oh, ich brenne, Baby, vor lauter Leidenschaft, die mir Leidenschaft. Begrüße die Damen. Erholen sich die von selber wieder, die zwei? Ja. Verlassene Relaisstation entdeckt. Oh Gott. Kurzen Augenblick. Mal schauen, ob ich da net was Besseres hab. Was is das? Schwere Waffen. Sturmgewehr. Plasmakarabiner. Okay, taumeln. Leichtes Sturmgewehr, Schrotflinte, das is alles das Gleiche. Is ja alles Bullshit, was mir da eigentlich zur Verfügung haben. Das hat zweimal die gleiche Waffen, oder? Ja, sicher. Ja, is ja wurscht. Da mer nochmal speichern. Jetzt wird nur mehr gespeichert. Speichern! Boah! Oh, da is ja noch einer! Hilfe! Ah! Alter, das is so geiles Kämpfen in dem Spiel, voll geil. Libations on me, folks. Oder war noch was? Mantilla, bist du deppert? Das kannst du, das ist, na. Frage, warum war ich so blöd und hab das Spiel monatelang net weitergespielt? Energiezelle. Konzerndienstauszeichnung, cool. Hier gibt's ne Menge zu looten, mein Finger, der wird bald bluten. Versiegelt. Aber irgendwie. Schaut mir das doch sehr verlassen aus. Oh oh. Oh oh. Ihr wisst ja, was jetzt grad passiert ist, gell? Ich bin überladen. Scheiße. Da ist ja alles zu. Toll. So, kurzer Augenblick. Ins Inventar muss ich. Ich bin überladen. Ja, wen wundert's, ha? Ah, wart einmal. Stufe 11. Verteidigungsfertigkeiten. Überzeugen. Haben wir da nicht was Besseres? Tarnung, Tarnung. Nahkampfwaffen, Tarnung. Blocken. Blocken. Tarnung. Schleichen, okay. Tarnung. Kleidung. Tech-Fertigkeiten. Tarnung, Tarnung. Tech-Fertigkeiten. Fernkampfwaffen. Okay. Plus 5. Mal schauen, ob sich das was bringt. Monarch. Jetzt hab ich's da wieder gesagt. Autsch! Kurzer Augenblick, ich möcht jetzt wissen, was ich jetzt da alles dabei hab. Alter. Plus 25 Grundleben. Antibiotika-Creme, okay. Mei, Rüstungsmods, Merkdietrich. Überbrückungskontakt. Energiekanister.